Hey liebe Leute, Just Two ist wieder zurück, Nummer 2 vom 100 Abo Spezial. Salut zusammen auf meiner Seite. Ja, was haben wir eigentlich? Zuerst mal zum Hintergrundvideo Rufus, was haben wir da Schönes? Ja, Raid mit der PDW Schalldämpfer, Hardliner Ghost Plünderer, Zähigkeit und Taktikmaske sind die Extras. Es ist 65-1, wir werden eventuell die ein oder andere Killstreak rausschneiden, weil das ist halt nicht so amüsant. Und wir hoffen, es gefällt euch natürlich. Ja, jetzt fragen sich vielleicht die einen, wieso kein Live-Commentary da ist. Wir haben gerade momentan Probleme mit unserem Laptop. Wir hoffen sogar, dass wir das Video da, wo wir gerade am machen sind, können aufladen. Hoffen wir natürlich sehr. Ja, wir haben eigentlich das Thema vorbereitet. Wir haben uns auch vorbereitet. Wir haben da jedes Bier für uns. Oder es sind sogar 3, 4, 5, 6. Nein, ja, Rufus, willst du schon mal anfangen? Das Thema ist YouTube. Wir haben gedacht, das passt zum 100 Abo-Special, dass wir auch mal ein bisschen über das reden. Wir haben mit den schweizerdeutschen Commentaries angefangen im Juli oder August, weiss gar nicht mehr, im 2012. Und haben das als Hobby gemacht, machen es immer noch als Hobby. Wir werden nie davon können leben und wir werden nie irgendwie das als Beruf haben. Aber es macht uns doch ziemlich Spass. Und man hat, klar, jeder träumt so, ja, ich will mal 1000 Abonnenten haben, aber ganz ehrlich, wir sind nicht Overpros im Gamen und Commentaries, ja, ich weiss nicht genau, anscheinend kommen es gut an, aber das weiss man ja noch nicht am Anfang. Und darum, ganz ehrlich, unser grösstes Ziel war eigentlich 100 Abonnenten gewesen. Und wir sind, ja, man hofft irgendwie, dass man es schafft, aber man ist gleich nicht so ganz sicher, weil, ja, weiss ja nie, wie die Leute auf einen reagieren. Ja, ich denke mal, wir sind auf dem richtigen Weg, oder? Jetzt schon 122 Abonnenten und wir haben vor, ja, sagen wir mal, 5 Monaten haben wir angefangen damit, wirklich schweizerdeutsche Commentaries zu machen. Und dort sind wir gestartet mit, glaub's, 15 Subs, oder? Ja, genau. Und für uns ist es ein riesen Sprung gewesen. Natürlich eben, wie es der Rufus schon gesagt hat, 100 wäre unser Ziel. Und die haben wir jetzt eigentlich so schnell erreicht, dass wir wirklich immer noch mega viel Freude haben. Dank euch natürlich, das Zeug zu machen. Und ja, aber vielleicht wäre noch interessant, wie wir eigentlich auf die Idee gekommen sind. Ich glaub, wo hat's angefangen, wo wir uns auf YouTube mit so Games, Kommentatoren beschäftigt haben? Das war, glaub ich, in Black Ops 1 gewesen, oder? Ja. Also dort denke ich mal, unser Hauptkanal, wo wir geschaut haben, ist so richtig Chris Smoove gegangen. Ja, genau. Und das ist ein sehr gutes Beispiel, weil er vereinigt, er ist eigentlich ein Hybrid in einer sehr positiven Art und Weise. Er hat geile Gameplays, er kommentiert aber auch wie ein Gott. Und das gibt viele Leute, die, also Woody's Gamertag schaue ich zum Beispiel nicht, weil er abartig die Overscores reisst, sondern weil er einfach sehr gut kann kommentieren. Und dann gibt's wieder andere, wie zum Beispiel der Tesco, kennt auch jeder. Er kommentiert anständig, ich mag's, aber ihn schaue ich vor allem wegen der heftigen Gameplays. Und was das für uns verfolgen. Ja, ich denke mal, das war das gewesen, was uns wirklich motiviert hat, eigentlich auch einen Kanal zu eröffnen. Weil wir gesehen haben, wie mega viele Leute eigentlich diesen Zocker, sag ich mal, hinten nachschauen. Und ja, es ist ein zusätzliches Hobby, das wir irgendwie haben können verknüpfen mit dem Gamen. Natürlich auch zeigen, was man kann, oder? Also sei es jetzt nicht einfach eigentlich nur das Gamen, sondern vielleicht das Reden mit den Leuten. Und ja, vielleicht willst du noch schnell sagen, wie wir uns eigentlich kennengelernt haben, eigentlich wie das Just Two entstanden ist. Ja, wir sind zusammen ins Internat gegangen. Ja, Bad Boys, ist halt so. Nein. Ja, und dann sind wir, was sind das? Das kennen wir uns schon etwa 11 Jahre oder so. Ja, irgend so etwas. Auf jeden Fall eben im Internat und dann haben wir zusammen angefangen zu bladen eigentlich. Und dort hatten wir ja nur 2 Rädchen zum Grinden und dann war eigentlich nur Just Two gewesen am Anfang. Dann sind wir aber 4 Leute gewesen eigentlich. Und die anderen, ich weiss, es sind immer noch sehr gute Kollegen von uns, aber es ist nicht ganz gleich. Und dann haben wir irgendwie, also Miss G und ich haben dann das Just Two geklaut. Gut, wir haben's auch, wir zwei haben das erfunden, aber ja, wir haben's dann für uns gebraucht. Wir haben die anderen rausgenommen. Und aus dem ist mittlerweile ein Tattoo geworden bei Mister G. Ein Getränk, einen speziellen Hamburger als Burger. Ja, das So ein bisschen die Geschichte, oder willst du noch ein bisschen etwas ergänzen? Ja, nein, ist eigentlich auf den Punkt gebracht. Eben, weil es lange, denke ich mal schon, wenn du sagst, wir kennen uns schon 11 Jahre und eben im Internat wohnst du schon wirklich Tür neben Tür und siehst dich wirklich beim Post holen und weiss nicht was. Ja, ich werde noch mal schnell etwas sagen eben zu den Kommentatoren und so. Wir könnten sehr wohl auf Hochdeutsch kommentieren, aber uns ist dann auch darum gegangen, also nicht nur in Anführungszeichen zu profitieren und auf YouTube den Leuten zuzuschauen, weil es steckt wirklich eigentlich noch recht viel Arbeit hinter so einem Video. Vor allem, wenn es mit so vielen Effekten gemacht ist wie beim Chris Move. Aber ja, dem seine Zeit wird ja auch schön belohnt, nehme ich jetzt mal an. Und wir haben dann angefangen, zuerst mit Englisch, aber es ist, ja, es geht schon, es ist sehr schwierig, Fuß zu fassen, aber vor allem auch die Schweizer Community aufzubauen. Und durch das haben wir auch sehr viele liebe und nette Leute kennengelernt. Ob es andere YouTuber sind oder unsere Abonnenten, finde ich alles richtig geile. Ich glaube, es sind bis jetzt nur Männer. Scheiße! Ja. Und da möchte ich noch etwas anderes sagen. All denen natürlich, die uns geholfen haben, ganz herzlichen Dank. Ohne euch wären wir jetzt nicht da. Ja, das sagt jeder doppelt, den sie auch blöd. Nein, aber einfach, dass nochmal gesagt ist, falls irgendjemand ein Tool will, ein Shoutout oder so von uns, ein Intro oder irgend so etwas, wir sind sicher, würde es mal behaupten, sozial und wir wollen auch euch unterstützen, wenn man dem so kann sagen, ja. Ja, wir haben jetzt recht viel von gewissen Kommentatoren jetzt können profitieren. Wir wollen uns natürlich auch sehr bedanken. Und irgendwo durch wollen wir natürlich auch etwas zurückgeben. Und ja, eben, wie es der Rufus gesagt hat, sechs mit Intros oder weiss nicht was, können wir sicher gerne behilflich sein. Einfach auch da, wie immer, ein PN schreiben und dann schauen wir das ganze Zeug einfach mal an. Genau. Und noch etwas, falls ihr es verpasst habt, Teil 1 ist, falls ihr Interesse habt an Control Freak, wo wir falsch geschrieben haben, Danke für die Korrektur. Ja, merci. Schreibt das einfach in den Kommentar und dann sind ihr an der Verlosung dabei. Es wird, ja, mal schauen, ich weiss gar nicht, wie teuer das die sind. Etwa 3 oder 4 Stock wird es wahrscheinlich geben. Und eben, falls ihr Interesse habt, schreibt einfach im ersten Video Kommentar. Wir freuen uns natürlich auch einen Kommentar unter dem Video, aber das ist euch überlassen. Ja, und sicher, wenn wir es verlosen, werden wir zeigen, wie wir es verlosen. Nicht, dass irgendwie sich Leute irgendwie hintergangen fühlen. Und das kann, was sicher nicht wird geben, dass vielleicht jemand die Chance hat, alle 4 zu gewinnen. Wenn jemand eins gönnt, kommt er nachher nicht mit die Listen rein für die anderen Verlosungen, dass wirklich die Chance besteht, dass die 4 wirklich an je einen Spieler gehen, oder? Ja, sicher, ja. Und das Video kommt voraussichtlich am Freitag, nehme ich jetzt mal an. Und so spätestens am Samstag. Weißt du, wann schaffst du am Samstag? Freitag schaffe ich. Okay. Also sicher spätestens am Samstag wisst ihr, ob ihr so einen Control Freak habt oder leider nicht. Ja, wir werden uns bei euch melden und nachher müsste es halt so sein, dass ihr uns die Adresse müsstet schicken, dass wir die euch könnt weiterschicken. Ja, der Link eben, wie gesagt, in der Beschreibung von Teil 1. Und wir haben's ja, glaub's, geschafft. Wir gehen, glaub's, weiter go suchten. Suchten. Und ja, wir verabschieden uns ganz herzlich und wünschen euch eigentlich noch einen schönen Abend. Von meiner Seite alles Gute, schönen Peace und out. Auf meiner Seite schönen zusammen und bis morgen. Tschüss!